Ich begrüße Sie zum heutigen Webinar. Unser Thema für heute ist die Bemessung von Schutzräumen nach TWK 2017. Mein Name ist Lien Bild und heute werde ich unterstützt von Herrn Daniel Gass und Herrn Dirk Meninger. Sie werden Ihre Fragen beantworten. Wenn Sie Fragen stellen wollen, können Sie das direkt im Webinar-Panel stellen unter Fragen-Chat. So, wenn man das TWK-App startet, wird Access automatisch gestartet. Und dann sieht man dieses kleine Fenster. Hier wird gefragt, ob man mit dem TWK-Generator arbeiten will oder ob man ein bestehendes Modell von Access holen will. In unserem Fall werden wir den TWK-Generator auswählen, ein Modell eingeben und anschließend bemessen. So, der TWK-Generator startet immer mit Standardwerten und wichtig ist einfach die Register hier oben zu folgen und alle Felder dann entsprechend ausfüllen. In Grundlagen werden dann so diese Außenwände definiert und auch einige Parameter, die eigentlich in diesem Bild nicht sichtbar sind, wie Lichthöhe oder die Dicke von der Decke und Bodenplatte. Ich passe jetzt die Werte an gemäß unserem Beispiel. Und wie Sie sehen, die Zeichnung aktualisiert sich automatisch und so hat man auch eine visuelle Kontrolle von der Eingabe. Das Material, Sie sehen, es gibt immer diese Dropbox zum Auswählen. Und hier ist auch immer Standard schon die 2 Betonsorten drin. Falls man ein anderes Material auswählen will, kann man das für Material hinzufügen und das Material wird bei allen Material Dropboxes hinzugefügt in der Liste. Im Normalfall braucht man das nicht, da beide Standard-Betonsorten schon drin sind. Aber wenn das vorkommt, ist möglich, ein Material von der Access-Bibliothek zu holen. Die Steifigkeit der Beton, das ist so für die Access schon kennen. Sie wissen, dass in Access der Flächenauflager wird dann so eingegeben mit den Steifigkeiten in die 3 Richtungen. Und hier ist genau das Gleiche. Wir brauchen einfach die Betungsziffer für der Auflage. Im Generator ist der Auflager immer ein Flächenauflager. Man kann keinen Punktauflager definieren, aber man kann dieses Modell, die generiert wird, auch anschließend in Access ändern, bevor man zur Bemessung geht. Deshalb könnte man hier einfach die Standardwerte drin lassen und nachher in Access die Auflage ändern. Unsere Wände im Beispiel sind auch 30 cm dick, das ist korrekt, aber ich passe hier das Material für alle. Hier haben wir jetzt unsere Außenwände definiert, aber es gibt die Möglichkeit, diese ganz einfache Grundriss zu ändern. Das bedeutet, ich kann hier mit dem Auszeiger kommen, Sie sehen, es erscheint ein kleines A hier in diese untere rechte Ecke. Wenn ich da einschalte, kommt der Ecke nach innen oder nach außen. So kann man komplexere Geometrien eingeben. In unserem Beispiel kann ich der Ecke D einschalten und hier kann ich die Länge und Breite ändern und auch wieder das Material für die Wände. Sie sehen, hier habe ich die Ecke nach innen gesetzt, aber eine Möglichkeit wäre, der Schutzraum auch so zu definieren und der Ecke nach außen und auch andere und die Werte dann anpassen von der Länge der Wände. Das wäre auch eine andere Möglichkeit. Aber Sie sehen, wenn ich eine Ecke einschalte, ich kann auch die andere Ecke einschalten und so eine wirklich komplexe Geometrie kann erstellt werden. Wichtig ist, Sie sehen, alle Wände sind immer parallel zu den Hauptachsen. Ich kann keine schräge Außenwände haben im Schutzraum, sonst muss ich das auch anschließend in Access anpassen.
Zusätzliche Elemente sind alle Elemente, die dann im Innenfunkschutzraum sind. In unserem Fall werden wir dann eine Zwischenwand eingeben. Und zwar eine Zwischenwand ganz in der Mitte vom Schutzraum. Und 20 cm dick. Hinzufügen, Sie sehen, die Wand wird erstellt. Wichtig ist, die Zwischenwände, die können schräg sein. Hier ist dann kein Problem, da man über Koordinaten eingibt. Ich könnte zum Beispiel sagen, mein x2 ist eigentlich 7 Meter und Sie sehen, die Wand wird dann schräg. Um ein zweites Wand einzugeben, kann man einfach die Werte hier nochmals anpassen. Ich mache jetzt so eine kleinere Wand und die ist jetzt 30 cm dick. Wenn ich es hinzufüge, wird es direkt da angepasst. Auch wichtig, das App wird immer korrigieren, damit die Wände bis zur Achse gehen, damit man anschließend in Access kein Netzgenerierungsproblem oder Probleme, dass die Elemente eigentlich nicht miteinander verbunden sind, verhindern kann. Für alle Elemente hier auf dem Bild sind immer die Koordinaten, die Bezeichnung so angegeben. Man kann das ein- oder ausschalten, weil abhängig von wie viele Elemente man definiert hat, kann sein, dass ein wenig unübersichtlich wird. Ich könnte zum Beispiel alle Koordinaten von den Wänden ausschalten. Stützen haben wir in diesem Beispiel nicht. Ich werde trotzdem jetzt 1 eingeben, damit Sie sehen können, wie das aussieht. Ich gebe hier einfach die Koordinaten x, y und Querschnitt kann ich direkt eine manuelle Eingabe für rechteckige Querschnitte. Wenn ich sage, ich habe 40 mal 40, wenn ich hinzufüge, habe ich die Stütze hier. Ich kann auch wieder löschen. Und wenn ich einen komplexen Querschnitt habe, kann ich das XSVM holen. Und zwar aus der Bibliothek oder der Querschnittseditor. Die vorherige Querschnitt bleibt einfach immer in der Liste. Wenn man das noch so eine neue Stütze eingeben will mit dem gleichen Querschnitt, muss man das nicht nochmals eingeben, sondern einfach wählen. Öffnungen kann man auch eingeben. Hier ist wichtig zu prüfen, brauche ich überhaupt die Öffnung einzugeben? Wenn es so ganz kleine Öffnungen sind, muss man das nicht. So für eine Finite-Elemente-Modellierung kann man einige Vereinfachungen machen im Modell. In unserem Fall werden wir die Öffnungen eingeben. Wir haben 2 Türen und 2 Fenster. Im App muss man zuerst auswählen, wo ist eigentlich diese Fenster, das heißt in welchem Wand. Und in unserem Fall, wir haben eine Tür in unsere kleine Schleusenwand hier. Und ich kann hier Breite eingeben. 1 Meter, 1,95. Für Türen ist wichtig, Brüstungshöhe 0 eingeben. Wenn man die kleine Schwelle modelliert, es kann sein, dass nachher bei der Netzgenerierung man Meldungen oder Probleme bekommt oder auch ganz verzerrte Netzelemente hat. Deshalb lieber 0 eingeben und so wird die Berechnung okay sein. Der Abstand von Kante, auch wichtig, das ist immer in der Richtung von der Pfeil, der dargestellt wird. In unserem Fall 0,8 cm. Jetzt ist es drin. Ich schalte die Koordinaten aus, damit man besser sehen kann. Jetzt für eine zweite Öffnung kann ich jetzt wählen Zwischenwand 2. Die Breite und Höhe sind gleich. Und das Einzige, was ich ändere hier, ist mein Abstand von der Kante. Und jetzt kann ich hinzufügen und habe wieder meine zweite Tür. Ich gebe ganz schnell die anderen 2 Öffnungen. Das ist einmal ein Fenster. Und noch ein zweites Fenster.
mit den gleichen Abmessungen an der Wand, und das ist jetzt 3,10 Meter der Abstand. So, jetzt haben wir alle Öffnungen drin und könnten noch Unterzüge definieren. In unserem Beispiel sind auch keine Unterzüge drin, aber hier für die Angabe, das ist fast eine Kombination von der Eingabe von Wänden und Stützen. Man muss die Koordinaten vom Anfang und Ende eingeben und wie eine Wand und der Querschnitt auswählen wie eine Stütze. Und wieder, man kann die Werte nachher in der Tabelle anpassen. Jetzt ist eigentlich die Geometrie fertig, aber man kann noch diese Lasten definieren. Hier im TWK-Generator wird unterschieden zwischen Lasten auf den Elementen und Lasten aus oberen Geschossen. Lasten auf Elemente, das Eigengewicht ist immer eingeschaltet, so als Standard, und das wird demnächst auch direkt übergeben. Lasten auf Decken kann man 2 Lasten eingeben, Auflast und Nutzlast. Wichtig ist, der Minus-Vorzeichen nicht vergessen, sonst wirken die Lasten nach oben. Und hier für die Fundamentplatte haben wir auch eine Belastung. Neu in der Version 3,6 ist dass man Erddruck auch mit dem Generator modellieren kann. Wenn ich Erddruck einschalten, kann ich auswählen, welche Wände, so auf welche Wände wirkt die Last. Und jetzt kann ich sagen, ist die Last konstant oder Dreieck verteilt. Und auch sagen, ist das bis ganz oben an der Wand oder auf eine bestimmte Höhe. In unserem Fall ist eine Dreieck verteilte Last und wir haben die Intensität unten. Hier auch wichtig der Hinweis, die positive Lasten, die wirken von außen nach innen. So hier nicht unabhängig von welche Richtung die Wand hat, einfach positive Zahlen eingeben und das Programm wird korrekt berechnen, ob das in X-Richtung ist oder Y-Richtung. Lasten aus oberen Geschossen, das sind in dem Fall, wo wir Stützen oder Wände haben, die auf unserem Schutzraum liegen. Punktlasten haben wir in diesem Beispiel nicht, aber wir haben Linienlasten und die Eingaben erfolgt auf der gleichen Weise. Wir haben hier eine Linienlast, wir können die Intensität eingeben. Ich habe hier minus 85 und x5 45, 26, 65. So, jetzt haben wir eine Linienlast. Sie sehen, ich kann wieder die Elemente ausschalten oder sagen, ich will die Lasten nicht sehen und so weiter. Man könnte das auch die Zeichnung ein wenig anpassen, damit die Elemente besser erkannt werden. Jetzt, dass wir gerade im letzten Register sind, können wir einfach Modell erzeugen klicken und das Modell wird demnächst so eingegeben, wie wir definiert haben. Das Modell muss immer abgespeichert werden. Ich speichere hier aus TWK Webinar. Und jetzt, das TWK hat schon das nächste Fenster geöffnet. Wir können dieses Fenster gerade ignorieren. Ich minimiere das gerade. Und wir könnten jetzt Anpassungen im Modell machen. Sie sehen, meine Decke wurden schon geteilt, das ist in Ordnung. Aber hier, ich habe noch eine lange Wand, die ich teilen will und hier auch. Dann kann man die Funktion von Axis nehmen, Bereich zerschneiden. Ich wähle dann den Bereich und die Linie zum Schneiden und mit OK wird das geteilt und auch in diesem Fall und bei der letzten. Die 3 Wände wollte ich noch teilen. Und jetzt kann man das Modell wieder in der TWK-App anschauen. Hier wird jetzt ein wenig eng mit dem Platz. Ich stelle das Modell hier und lasse hier die Eingabefenster. Gut. Jetzt in TWK-App
ist das gleiche Vorgehen, dass man die Register einfach durchgehen soll. Und im ersten Register haben wir allgemeine Parameter. Der erste Knopf hier, diese Schaltfläche Daten aus dem Modell laden, das ist eigentlich für Modelle, die schon mal mit dem TWK bemessen wurden und man will die Ergebnisse nochmal überprüfen oder will Anpassungen machen, will eine andere Bewegung testen, dann kann man die letzte Eingabe wiederholen, damit man nicht alles nochmals eingeben muss. In unserem Fall können wir das gar nicht laden, weil wir das noch nie eingegeben haben. Die Norm ist Standard 2017, aber man kann immer noch zu den Übergangsbestimmungen wechseln, damit man auch so alte Projekte noch überprüfen kann, vergleichen kann und so weiter. Unter Gebäude, diese Einstellung ist wichtig für die Prüfung von der Schiefstellung. Das ist jetzt in der neuen Norm wird geprüft, wie hoch und wie schlank das Gebäude ist. In unserem Fall ist es kein Problem. Wir haben nicht so ein hohes Gebäude. Und wir sehen, dass er gibt, ob die Schiefstellung zulässig ist. Wenn ich ein ganz hohes Gebäude habe, wird er sagen, das ist unzulässig, aber man kann trotzdem weiterrechnen. Das ist auch wichtig. Es ist nur ein Hinweis, aber das wird nicht blockiert, dass man weiterrechnet. Hier wird auch wichtig sein, die Anzahl Geschosse für die Bestimmung der Trümmerbelastung. In der alten Norm war Trümmerbelastung nie maßgebend. Jetzt kann es sein, ich glaube, mehr als 8 Geschossen ist nicht mehr Luftstoß maßgebend. Anzahl Schutzplätze kann man auch hier definieren, in unserem Fall ist schon korrekt größer als 25. Und Baugrund, wir haben hier Typ 2 Hart. Wie Sie sehen, man wählt und er zeigt schon die Optionen für den Typ. Dann können wir zur Eingabe wechseln. Hier sind alle unsere Listen leer, weil das Programm weiß noch nicht, welche Elemente gehören zum Schutzraum. Ich werde jetzt Elemente auswählen. Ich klicke alles und habe dann alle Elemente werden aufgelistet. Wichtig, er wird direkt erkennen, was ist Wand, was ist Decke, was ist Bodenplatte. Und für die Erkennung der Bodenplatte, das ist, wenn ein Bereich eine Flächenauflage hat oder eine Punktauflage hat, dann wird er als Fundamentplatte erkannt. Deshalb muss man aufpassen, wenn man das Modell selber generiert, dass man die Auflage nicht vergisst, sonst wird die Bodenplatte als Decke erkannt. Hier in der Liste für Fundamentplatte müssen wir nichts machen. Die Belastung auf der Fundamentplatte kommt von den anderen Elementen, so im 3D-Modell. Und das App erkennt schon, dass die Einwirkung aus dem Baugrund kommt, dass das ein Flächenauflager ist und die erforderliche Dicke wird auch automatisch ermittelt. Falls wir die Dicke anpassen müssten, sagen wir, die erforderliche Dicke wäre 500 und wir wollen das anpassen, man kann mit einem Doppelklick die neue Dicke eingeben. Ich muss das nicht ändern, ich lasse mal 300, dass das in Ordnung ist. Wände, wir sehen, wir haben sehr viele Wände und Decken auch 3. Deshalb in diesem Fall lohnt es sich, die Elemente zu gruppieren. Was ist die Gruppierung? Das ist, ich mache einfach ähnliche Elemente mit gleichen Eigenschaften in eine Gruppe und dann muss ich das nur einmal definieren. So, ich schalte hier die Gruppen ein und werde mal meine Gruppen erstellen. Ich mache hier eine Gruppe für die Decken Schutzraum und das ist dann mein Bereich 6 und Bereich 8. Ich mache eine andere Gruppe für die kleine Decke von der Schleuse und das wird meine Decke 7. Eine Gruppe für die Bodenplatte, Schutzraum 9 und 11. Bodenplatte Schleuse
Und jetzt die Wände kann man auch so gruppieren nach Typ. Ich sage hier Schleusenwände. Das ist, man kann sehen, die Nummerierung von dem Bereich. Ich habe den Bereich 1, 2, 4, 10 und 5. Das sind die Schleusenwände. Und ich habe jetzt Außenwände gegen Erdreich. Ich mache hier eine Abkürzung, damit es besser lesbar ist nachher im Bericht. Außenwände gegen Erdreich, das sind meine Bereiche 16, 17 und 3. Und dann habe ich Außenwände gegen Gebäude innen. Und das sind die Bereiche 13, 15 und 12. Nur noch diese Gruppe könnte man auch ganz einfach weglassen, weil das ist eigentlich nur eine Wand. Aber ich mache trotzdem eine Gruppe für sie. Die Wand Bereich 4. Jetzt habe ich alle Elemente gruppiert und dann muss ich statt 17 Elemente zu definieren, kann ich nur meine 8 Gruppen definieren. Jetzt sehen wir, hier kommt dieses neue Register und jetzt muss ich diese durchgehen. Decken, Schutzraum, das sind Decken unter Gebäude. Die Masse der Außenwände ist größer als 100 Kilogramm pro Quadratmeter und ich habe mehrere Betondecken. Wenn ich bestätige, das ist für die Gruppe jetzt definiert und wenn ich bei dem Register Decke anschaue, sind beide meine Decken mit der gleichen Definition. Die Decke von der Schleuse ist genau das gleiche. Ich habe die nur separat angegeben, damit ich für unterschiedliche Bewehrungen definieren kann. Schleusenwände. Ich habe eine Schleusenwand mit einem Expansionsraum. HE ist 7 Meter, 2,5 Meter und 65 Meter. Außenwände gegen Erdreich. Das ist korrekt. Die Erde ist der Oberkante. Und hier Außenwand und Gebäude innen ist auch schon alles in Ordnung, muss ich nichts anpassen. Die Zwischenwand. Hier muss man eigentlich kein Parameter definieren, das automatisch erkannt wird, so dass es unabhängig von anderen Parametern. Die Dicke muss immer 200 mm sein und keine Belastung. Wenn ich mit OK bestätige, habe ich schon alle Elemente definiert. Ich kann jetzt auf Lasten setzen, klicken und diese Lasten vom Luftstoß werden im Modell eingegeben. Und die Meldung hier sagt, wir sollen die Richtung anpassen. Das Set versucht immer, diese Richtung korrekt zu erkennen, aber wir werden sehen in unserem Fall, wir haben hier ein kleines Problem. Ich zeige hier, die Leitung geht nach den Wänden. Wir können das Modell von oben anschauen und wir sehen, hier wird die Last nicht von außen nach innen, sondern von innen nach außen. Das passiert manchmal, wenn man viele Decken hat. Das Set versucht zu wissen, welche Decke ist eigentlich innen, welche ist außen, und hier hat er falsch geschätzt, aber wir können das noch manuell kontrollieren. Das ist der Bereich 5 und ich kann sagen Last umkehren und so ist die Last von der richtigen Seite. Ich wechsle wieder zu unserer perspektivischen Ansicht. Und jetzt, wenn alle Elemente das grüne Häkchen haben, dass die Belastung drin ist, können wir wechseln zu Lastkombinationen. Diese Lasten sind die Lasten, die wir im TWK-Generator definiert haben. Und jetzt müssen wir sagen einfach, welche sind stehend gelassen, welche sind veränderliche Lasten. Und wir können das einfach mit einem kleinen Mausklick auf den Pfeil. Falls man eine Last falsch definiert, kann man einfach wieder zurückbringen und in die richtige Position bringen. Wenn das in Ordnung ist und kein Lastfall mehr ist oder wenn man irgendein Lastfall auch nicht berücksichtigen will, kann man das auch weglassen und setzen klicken. Jetzt werden die Bilder erstellt schon für den Bericht und auch die Materialien kontrollieren für das nächste Register.
Deshalb, das kann ein paar Sekunden dauern, bis er fertig hat. Und jetzt wir sehen, hier sind unsere Lastkombinationen. Wir haben 3 Kombinationen für Biegung und 3 Kombinationen für Schub. Und Sie sehen, die sind in unserem Fall total gleich, so die 3 für Biegung sind gleich und die 3 für Schub sind gleich. Aber es kann passieren, so abhängig von der Definition vom Baugrund, dass man unterschiedliche Kombinationen hat für Fundamentplatte oder für Wände. Und deshalb sind diese Lastfälle so geteilt. Und hier kann man auch diese Parameter direkt anpassen. Wenn man mit einem anderen Faktor rechnen will, könnte man hier direkt in der Tabelle den Wert ändern und das wird automatisch an Access übergeben. Wir müssen nichts anpassen, wir rechnen da mit den Standardwerten und können zum nächsten Register gehen. Die Materialeigenschaften sind einfach nach Norm die spezielle Materialeigenschaften und hier könnte man auch anpassen, man soll aber nicht, da diese sind die korrekten Werte. Netzgenerierung, da gibt es auch 3 Optionen. Diese Option automatische Parameter erstellt ein Netz mit 1 Meter Netzelemente. Das ist der Standard vom App, das wird auch direkt ausgewählt. Bestehende Parameter ist eigentlich für Modelle, die schon einmal berechnet wurden oder für wo man einfach manuell das Netz erstellt. Zum Beispiel, ich konnte gerade hier kommen und ein anderes Netz erstellen. Sie sehen, Access ist immer verfügbar. Aber mit dem App, wenn ich etwas Spezielles hier auswähle und sage, okay, diese Wand soll ein Netz von 0,3 Meter haben und diese mit einem Netz von 2 Meter und ich will es so behalten, kann ich einfach sagen, dann bestehende Parameter. Und er lässt einfach die Definition, dass man in Access gemacht hat, einfach bleiben, der wird nicht eng. Aber das funktioniert nur, wenn man das schon mal definiert hat. In unserem Fall, wir haben kein Netz und wir haben noch nie Netz gehabt in diesem Modell. Deshalb, wenn wir das auswählen, werden wir eine Fehlermeldung bekommen. Und deshalb sollen wir entweder automatische Parameter oder benutzerdefinierte Parameter auswählen. Bei der benutzerdefinierte Parameter kann ich einfach sagen, ich will eine feinere Netz oder eine größere Netz und hier könnte ich noch mit den Werten spielen oder etwas anderes auswählen. Wir fahren weiter mit den automatischen Parametern und können zur Bemessung gehen. Wie Sie gesehen haben, das App hat das Netz erstellt und das Modell berechnet. Und jetzt können wir die Standardbewegungsparameter definieren. Wichtig ist, was wir da definieren, ist nicht so endgültig. Wir werden nachher für jedes einzelne Element oder Gruppe ändern können. Das ist einfach so als Startwert, weil wenn ich die Überdeckung anpassen will, dann muss ich nicht bei jedem Element anpassen, sondern das wird schon direkt drin sein. In unserem Fall, ich passe hier nur für die Wände an und kann bestätigen. Jetzt werden wir wieder ein paar Sekunden warten müssen, da das App alle Segmentschnitte legt für die Bemessung. Ich kann das jetzt da zeigen. Ich schalte hier aus, aber wenn ich das einschalte, Sie sehen die Anzahl Schnitte, die generiert wurden und da werden die Nachweise für Querkraft gemacht. Und jetzt sehen wir zurück zum PWK. Wenn wir irgendeine Gruppe auswählen, das wird markiert, damit wir uns erinnern können, welche Elemente eigentlich zu dieser Gruppe gehören. Und jetzt können wir unsere Bemessung starten. Mit einem Doppelklick wird die Bemessungsfenster geöffnet. Das dauert auch wieder ein paar Sekunden, weil das App die Schnittkräfte lesen muss. Hier kann man direkt erkennen, was ist nicht in Ordnung. Das sind alle Nachweise, die nicht in Ordnung sind. Und wir sehen schon gerade Biegenachweis, Bewährung erste und zweite Lage. Und wenn wir da anschauen, haben wir erste und zweite Lage nicht in Ordnung, dritte, vierte in Ordnung. Hier müssen wir die Bewährung dann erhöhen. Wenn ich erhöhe, der rechnet automatisch neu und schaut, ob das jetzt in Ordnung ist. Ist immer noch nicht, wir können es nochmals erhöhen.
und dann sehen wir grün und das wird von der Liste entfernt. Deshalb kann man sehr schnell durchgehen und diese Elemente bemessen und auch iterativ machen, zum Beispiel wie hier in dem Fall für die Biegung und der Anschluss zu der Außenwände gegen Erdreich musste man hier die Bewährung erhöhen und bei der Querkraftnachweis ist auch alles nicht in Ordnung. Und jetzt, wenn ich das auf 16 erhöhe, ist jetzt der Biegenachweis in Ordnung und der Querkraftnachweis immer noch nicht. Jetzt kann man entscheiden, kann ich meine Biegebewährung ein wenig mehr erhöhen, damit ich keine Querkraftbewährung brauche oder nicht. Und in diesem Fall könnte man die hier erhöhen und schauen, ob das in Ordnung ist. Ich sehe, das wird nicht in Ordnung sein. Ich entscheide mich für Schubbewährung und hier kann ich der Schubbewährung noch höher machen, damit das alles in Ordnung ist. Und so kann man eigentlich für alle Elemente machen und für alle Anschlüsse. Ich definiere jetzt nur für diese Decke. Wir brauchen wieder 18er und 10er. Und wir werden bei der Decke Schubbewährung bei allen Anschlüssen brauchen. Wir arbeiten jetzt mit Gruppen, deshalb diese Werte, die hier gezeigt werden, zum Beispiel die Querkraft, das ist von der maßgebenden Elemente. So er liest für alle Elemente, die zu dieser Gruppe gehören und er schaut sich, was ist der schlimmste Wert. Und wir können das da kontrollieren, wenn ich sage Elemente anzeigen. Ich habe hier schon die Bemessung von der Decke 6 und von der Decke 8. Das sind die zwei Decken von dieser Gruppe. Und wenn wir schauen, der Anschluss zu der Wände gegen Erdreich, das sind die Wände genau 15 und 16. Und wir können gerade schauen, dass die Decke 8 ist maßgebend. Das ist hier geschrieben und Sie sehen, der nimmt der Wert von hier. Und so könnte man kontrollieren, so woher kommt der Wert? Muss ich vielleicht etwas im Modell anpassen? Stimmt der Wert überhaupt? Und das wird dann hier genommen. Die Kurve zeigt hier die Querkraft und deshalb kann man auch sehr schnell erkennen, wie weit sind wir ohne Bewährung, damit das wirklich reicht. Hier würden wir Schubbewährung überall so in dieser Region brauchen und deshalb hier kann man die Biegebewährung so viel erhöhen, das wird nie etwas bringen für die Querkraft. Mit OK bestätigen wird hier die Bemerkung gegeben, dass alle Nachweise sind erfüllt. Das ist auch wichtig. Wenn einige Nachweise nicht erfüllt sind, ist auch sichtbar hier in der Liste. Ich mache nochmal die Bemessung für die Decke von der Schleuse. Hier kann ich wieder die erste und zweite Lage erhöhen und der Anschluss der Schleusenwand ist okay. Und zu der Decke, Sie werden sehen, mit 16 ist in Ordnung, aber wir haben den Anschluss von der anderen Decke zu dieser Decke als 18 definiert und dann definieren wir hier auch als 18, damit wir keine Unstimmigkeiten haben, dass ich sage, der Decke zu der Wand ist 12 und der Wand zu der Decke ist 18. Das soll man dann aufpassen. Und hier brauchen wir wieder Schubbewährung. Oder in diesem Fall, ich sehe, das ist ein großer Wert, ich kann im Modell kontrollieren gehen. Sie sehen, das Modell ist auch wieder immer verfügbar. Ich kann hier die Schnitte einschalten, das ist diese kleine Decke. Und wenn ich schalte Decke Schub und sage die Beanspruchung VED, Sie sehen, das ist so einen großen Wert hier. Und wenn wir das 3D anschauen, Sie sehen hier die Spitze. Und deshalb, eigentlich muss man gar nicht für diesen Wert bemessen. Und man hätte die Möglichkeit hier dann zu sagen, ich will dann ein benutzerdefiniertes Wert nehmen. Und ich nehme zum Beispiel, ich stelle einfach den Wert 433 und ich kann eine Begrenzung eingeben, Spitzenwert. Und dieser Wert wird dann im Bericht markiert, damit der Prüfer dann erkennen kann,
dass der Wert nicht vom App kommt, sondern vom Benutzer, und man kann diese Begründung dann einschalten und das wird dann klarer für den Prüfer, woher kommen die Werte. So musste man vorgehen für Bodenplatte, Schutzraum, für die andere Gruppe. Schleusenwände müssen nicht bemessen werden, da die mit dieser Standardbewährung gemacht, so erstellt werden, und Zwischenwände auch nicht. Wir könnten den Bericht jetzt, ich drücke hier Bericht erzeugen, damit wir sehen können, welche Informationen wir auswählen oder eingeben können. Und nachher zeige ich einen Bericht, den ich schon vorbereitet habe, weil der Bericht dauert ein paar Minuten und ich zeige auch wieder warum. Wir können hier Bauprojekt eingeben, Bauherr, Architekt, Ingenieur. Diese Felder, die schon ausgefüllt sind, das kommt vom Dongle-Schutz von Axis. Normalerweise hier ist der Firmenname und man kann das wieder anpassen. Die Darstellung Isolinien und Isoflächen, das sind die bekannten Darstellungen von Axis. Isolinien sind diese Ergebnisse, Isoflächen sind diese Ergebnisse. Das ist vielleicht die Frage, ob man den Bericht drucken wird oder nicht, da mit Isolinien besser lesbar ist, wenn man druckt. Die Bilder im Bericht, in diesem Fall, wir können nicht auswählen, die Momente als Wandfläche oder die Querkraft als Wandfläche, weil wir mit Gruppen arbeiten. Und ich könnte zum Beispiel eine Gruppe haben mit 7 Wänden, und wenn ich im Bericht alle Bilder von all diesen 7 Wänden immer vorne kommt, dann findet man eigentlich nicht mehr, wo ist die Berechnung. Deshalb in diesem Fall lassen wir nur Diagramm drin für die Querkraft und dann kommt nur das maßgebende Diagramm. Und im Anhang kommen dann die Bilder von den Elementen. Hier kann ich sagen keine, weil wir haben auch die Möglichkeit, das Modell an der Prüfingenieur zu schicken, weil die das Modell mit dem Axis Viewer zum Beispiel öffnen können. Oder ich kann sagen, ich füge nur für die maßgebenden Elemente. Und das bedeutet, wenn ich zum Beispiel 4 Wände in einer Gruppe habe und eine Wand hat viel höhere Schnittkräfte als die anderen, die ist immer maßgebend für alle Nachweise, dann werden nur die Bilder für diese Wand im Bericht sein. Und wenn ich alle wähle, dann sind für alle Elemente. Und Sie sehen hier schon den Unterschied zwischen nur maßgebend oder alle Bilder. Anhang für zusätzliche Nachweise ist eigentlich nur ein Titelblatt, damit man nachher seine andere Nachweise hinzufügen kann. Sie wissen, dass App macht keine Durchstandsnachweis für einspringende Ecken. Das ist so ein Beispiel von einem zusätzlichen Nachweis, den man manuell machen muss und dann im Bericht hinzufügen soll. Anhang für Bewährungsskizzen ist wieder nur ein Titelblatt, damit man nachher seine Blätter im gleichen Bericht hinzufügen kann. Und Ansicht von Axis im Bericht hinzufügen, das sind für spezielle Ansichten, die man will. Wenn ich sage, ich will eigentlich meine Flächenauflagekraft anschauen, ich will dieses Bild noch im Bericht haben, ich kann so einstellen und gerade was ich im Axis sehe, wird dann als Bild gespeichert. Dafür ist dieses Knopf und ich kann sagen, das ist immer Auflagekraft. Und so wird auch im Anhang dieses Bild drin sein. Wenn ich jetzt auf OK klicke, werden Sie sehen, der dauert ein paar Sekunden, er wird alle Bilder erstellen. Ich drücke OK nur damit Sie sehen, aber nachher zeige ich direkt einen fertigen Bericht. Wenn ich jetzt OK klicke, sehen, er wird hin und her springen, alle Bilder erstellen, aber ich kann euch direkt hier zeigen, da ist der Bericht vom gleichen Modell. Wir haben hier die Hierarchie von allen Elementen, man könnte direkt klicken, zu einem anderen Element gehen, aber wir schauen jetzt alle Seiten durch. Im Titelblatt kommen diese Felder, die wir ausgefüllt haben, mit Bauherr, Architekt, Ingenieur und noch das Datum, wo wir den Bericht erzeugt haben und das entsprechende Modell. Das ist auch wichtig, dass man weiß, okay, der Bericht gehört zu diesem Modell mit diesem Datum. Und deshalb weiß man, wenn ich Anpassungen mache, dann
im Modell mache, dann stimmen die Ergebnisse auch nicht mehr mit dem Bericht überein. Deshalb ist gut, das Bericht mit Modell zu speichern. Inhaltsverzeichnis. Hier, wie gesagt, ich hatte die Häkchen noch eingeschaltet, dann habe ich einen Anhang für zusätzliche Nachweise und für Bewährungsskizzen. Wenn ich die ausgeschaltet hätte, dann wären diese zwei Anhänge gar nicht drin. Die Norm ist, was wir ausgewählt haben im ersten Fenster und hier auch wieder der Release von Axis und die TWK-Version. Die anderen Werte hier sind alle so Standardwerte für Material und hier auch noch für unsere Bodenplatte haben wir noch die Auflagesteifigkeit, die wir gewählt haben, zur Kontrolle. Die Lasten werden dann immer so als Bilder dargestellt. Auch wichtig, das App versucht immer ein gutes Bild zu erstellen, aber es ist leider nicht immer möglich, da manchmal diese Labels versteckt sind oder gar nicht lesbar sind, wie zum Beispiel hier, ich habe die Leiternwirkung auf den Bändern und Sie sehen, hier hat man nicht die Intensität von dieser Last und ich habe dann hier einen Kommentar hinzugefügt. Diese Kommentare kann man immer hinzufügen, wenn man den Bericht erstellt, einfach ein Doppelklick auf der Label und dann kann man etwas schreiben. Hier haben wir dann alle unsere Lasten. Die Lastkombinationen werden alle aufgelistet, obwohl die manchmal gleich sind. Und hier haben wir die eigentliche Bemessung. Hier ist die Bemessung von der Deckenschutzraum. Ich habe hier, welche Elemente so zu dieser Gruppe gehören, die Eigenschaften und auch welche Parameter ich gegeben habe zu diesen Elementen und auch unsere Bewährung. Anschließend kommt die Nachweise so für Biegetragsicherheit und Schubtragsicherheit und Durchstand, falls man Stützen hat. Und hier, wir sehen, ist alles erfüllt. Für die anschließenden Bauteile ist auch wieder erfüllt. Und dann kommt Schubtragsicherheit. Wir haben hier alle Anschlüsse, so unsere Querkraft in alle Seiten von der Platte. Und dann die Berechnung. Und wir sehen, ohne Querkraftbewährung ist nicht in Ordnung und mit Querkraftbewährung ist in Ordnung und ist auch geschrieben, ab welche Kraft brauche ich der Schubbewährung. Und dann könnte man bei den ISO-Linien schauen, wo ist mein 359 und noch der Schubbewährung einlegen. Ich zeige Ihnen noch ein kleines Bild, wo Sie sehen können, wie das aussieht. Zum Beispiel für diese Decke würde das so aussehen, dass wenn ich den minimalen Wert auf 327 setze, hier musste ich Schubbewährung einlegen und auch wichtig, wenn ich das weitergehe, so wäre nach kinematischer Methode die Schubbewährungszone und mit unserer statischen Methode brauchen wir weniger Bewährung. Der Bericht ist eigentlich gleich für alle Elemente und hier Sie sehen auch wieder, was ich gesagt habe, wenn man einen Wert manuell anpasst, wird es auch im Bericht geschrieben und die Begründung. Und wie gesagt, der ist hier markiert mit der kleinen Sternchen. Und so ist der Bericht eigentlich für alle Elemente gleich. Und man könnte einfach der Bericht noch ergänzen mit den Bewährungskizzen oder mit diesen zusätzlichen Nachweisen und dann wäre schon fertig. Und hier im Anhang in unserem Fall für Gruppen haben wir alle Bilder, die wir von allen Elementen, die maßgebend sind. Wie gesagt, er zeigt immer so die Gruppe und dann, was ist der maßgebende Element. In diesem Fall, wir haben hier Deckenschutzraum und er zeigt mir die Ergebnisse von der Decke Bereich 8 und gar nicht von der Bereich 6, weil der Bereich 6 war nie maßgebend. Und deshalb haben wir schon ein paar Bilder gespart. Ich denke, das ist alles. Das wiederholt sich. Und ich bedanke mich bei Ihnen für die Aufmerksamkeit. Und ich will auch unseren nächsten Webinar noch erwähnen. Das ist am Freitag, der 25. August
auch um 11:15 und das Thema ist AXIS-VM, Ausgabe und Dokumentation. Vielen Dank und auf Wiedersehen.